So, also. Herzlich willkommen, neuer Part Witcher. Und wir sind gehen da mit unserem schönen neuen Eisschwert in einer wunderschönen Landschaft. Es ist schon cool. Ne? Also, wow. Wow. Absolut, absolut cool. Absolut. Und wir haben ja jetzt im letzten Part haben wir die Werkzeuge gefunden vom Meisterschmied. Was ist das für ein Horn, das ich da höre? Hey, das tönt gefürchtig. Ja, ich kann einfach ein bisschen forschen. Autsch! Ah, eine Höhle jetzt da, du. Da schau her. Eine Höhle. Eine Höhle. Eine Höhle. Es hat so wahnsinnig viele Sachen, die man kann. Ich bin zufällig jetzt da machen. Ja, nein, da bin ich ja schon mal gsi. Da unten bin ich ja schon mal gsi. Da bin ich angejumpt, weil er gesagt hat, dass ich mir nicht den Hals breche. Ah, das ist hier. Das ist hier. Okay. Alles klar. Muss ich nicht noch einmal an. Da muss ich nicht noch einmal an. Jetzt bin ich da vom Berg oben gekommen. Ja, das ist hier und der Weg geht da nicht so genau. Ja, stimmt. Da bin ich mit dem Ding suchen gekommen, mit dem Wertcase. Oh, ja, mir ist doch schon wieder nicht können merken. Hyundai oder irgendwie so etwas. Mit dem, was ich gerettet habe, der im Kochtopf war, dort. Krebsrot war. Oh. Dort ist sicher auch etwas im See. Das wäre dort nicht so fein. Hä? Kiste. Gib. Verbesserter Schneesturm. Gib. Gib. Ha. Geister. Ich sage euch, ich gefriere euch. Urerscheinungen. Ah, da hat's auch noch einen. Ja, wir gehen einfach ein bisschen forschen, meine lieben Leute. Nimm das Gras. Aber sind wir hier nicht auch schon mal gewesen? Mal, da sind wir auch schon gewesen. Und da im Dings unten... Oh, hast du den Schatten gesehen? Und da im See unten haben wir noch einen versteckten Schatz noch. Mal, da sind wir auch schon gewesen. Also, ich muss mich kurz orientieren. Mal, da sind wir auch schon gewesen. Eben da, der Schatz sind wir noch, stimmt. Jetzt würde ich am liebsten eigentlich auch gerne zurück, weil da ist sonst nichts mehr. Da sind wir gewesen, da sind wir gewesen. Hä? Ist das? Ah, Schmugglerversteck. Die habe ich auch nicht genommen. Ich möchte jetzt eben am liebsten gerne schauen, was das für Rüstungsdings kommt. Ich gehe zurück. Jetzt gehen wir schauen. Das nimmt mich jetzt Wunder. Das nimmt mich jetzt ein Wunder. Halt, da drüber muss ich. Über den Stausee. Hier. Ah. Ist ja cool, soll das sein? Also, gehen wir zurück, rauszoomen. Tun wir schnell reisen zum Baron. Baron, wo bist du? Also der Baron nicht, der ist ja bei den Mäusen. Er hat sich aufgehängt, die Lismete. Erschöpft und verwundet war Ciri im Sumpf zusammengebrochen. Ein paar Bauern hatten sie gefunden und zum Baron gebracht, dem selbsternannten Herrscher Velens. Der Kriegsfürst hatte sie aufgenommen und gesund pflegen lassen. Dann war sie nach Novigrad weitergezogen. Sie hat Plätze rufen, ja. Pferdle. Mit meinem schönen Sattel. Hat mir übrigens mein Bruder hat mir da gezeigt, mit dem Sattel und so. Er ist schon am Witcher Game jetzt, ist schon wahnsinnig drin im Game. Es fängt schon, gell, Töller? Trinken wir. Ist schon Es cool. wird schon Abend. Ist schon cool. Du wirst nicht mehr so übermütig sein, wenn dir die Männer des Barons den Hirsch Also gut, gib mir die Münze. Kopf, wir müssten den Stall aus. So ist's gut. Ich habe eigentlich da noch in der Hinterhand habe ich noch das Fallout 4. Aber ich werde da wahrscheinlich kein Let's Play machen dazu. Du siehst aber schlimm. Weil jetzt bin ich da am Hexer und das geht noch so lang. Das gibt noch so viel zu entdecken hier. Aber, was ich natürlich kann sagen, ist, dass irgendwie nächstes Jahr einmal fängt der Messe an zu streamen. Live mit dem Fallout 4. Angeblich kommt Und kein Monster in deine ja, Nähe, wenn du bin ich dann alle gespannt. Da Öffnungen bin ich auf jeden Fall auch dabei und dann kann schauen, bekommt man heute noch Knoblauch. Wie der Livestream mit der Swiss Elite Gamer Mercer. Ja, das ist schon cool. Das ist cool. Du wirst nicht mehr so übermütig sein, wenn die Wie kann ich helfen? Da, übrigens ist mir noch gerade in den Sinn gekommen, das letzte Mal haben wir noch eine Gewinnkarte bekommen. Nee, nämlich. Aber gegen den habe ich schon gewonnen. Machen wir Ulti 1? Komm, wir machen Ulti 1. Wir mal schauen. Wir haben schon lange keins mehr gemacht, live eigentlich. Zeigen noch Ulti, wie das so tut. Wind spielen. Das würde mir gut tun. Eben, ich habe jetzt da... Kann ich die Karten rauslesen? Das sind die, die ich nicht ausgewählt habe. Und die sind die Karten, die ich ausgewählt habe. Also ich habe da schon fein ein bisschen 10er-Karten. 10, 10, 10. Hure gut, oder? Ist cool. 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 Die Herzkarte, ich tue es dir erklären, wenn wir im Spiel sind. Wir sollten ein bisschen spielen. Ich habe mir sowieso vorgenommen, jetzt ein bisschen Gewinn zu spielen. Dann. Bei den Dings nördlicher bin ich auch schon recht gut, eigentlich. Aber spannend wird es bei der Scoia'tael zum Beispiel. Oder bei den Monster. So. Monster sind eigentlich noch cool. Aber ich muss da, siehst du da in der Mitte jetzt, ich muss 22 Karten haben von denen, oder? Jetzt hier habe ich einfach 11. Das, mit dem spiele ich, mit dem bin ich eigentlich recht gut. Mit dem finde ich eigentlich, ja. Das sind ja gut, da fehlen wir auch noch, das Scoia'tael. Ja. Aber einmal hat mir dran noch eine Karte gegeben. Was ist das für eine gewesen? Cadhen. Nee. Belagerungsgruppe. Du, aber weißt du was? Der wollte ich. Ah, diese habe ich bekommen. Der Irovet. Jorvet. Der Jorvet habe ich bekommen. Dort beim Schocktherapie. Als ich den anderen Löw musste zerklopfen, da wo mir der Finger zeigt, der Aff. Jorvet habe ich bekommen. Gib! Hure gute Karte, gib! Jetzt habe ich schon 12. Ja, es fehlen noch ein paar, aber noch ein paar sättige. Der Jorvet jetzt recken. Hure gut, hure gut. Cool. Cool. Der Jorvet. Also, machen wir auch die Eins mit meinen ich glaub, das sind die Guten. Nein. Das ist der nicht da, nördliche da. Nein. Nein, jetzt Nilfgaard war es, ja, das. Ah, tun wir mit dem. Klirrende Kälte ist, dass man die vorderste Front, also dort, wo die Schwertkämpfer sind, kann das Zeug vereisen. Gutes Wetter, kann man das wieder aufheben und so. Die da ist natürlich auch cool, das ist eine Finte, wenn man einen dazu treiben oder wenn man dabei ist, aufzugeben, kann man noch eine Karte zurücknehmen. Die Finte ist eben schon noch gut. Der tut die ganze Reihe verdoppeln. Und die zwei, wenn man zwei von denen hat, tun sie sich auch verdoppeln. Das ist auch noch cool. Ja, das ist gar nicht schlecht. Das ist gar nicht schlecht. Aber ich glaube, was hat der? Gegner? Scoia'tael. Oh nein, Scoia'tael. Nein, stimmt nicht. Ich wechsle den. Eine Fledermaus. Der Regis, ein Fledermaus, er ist ja, der Regis ist ja noch Vampir. Ich glaub, die Finte tun wir auch fort. So, also. Fangen wir an. Er fährt mit einem 2 an. Ich fang mit diesen 2 an. Da. Weil das sind zwei gleiche und dort, wo die Hände so sind. Wenn man zwei von denen hat, er sieht es jetzt gerade. Tue ich zwei her und dann tut sich's verdoppeln. Klirrende Kälte. Da bist du eigentlich vom Wahnsinn umzingelt. Hä? Spinnst du für 5? Schönes Wetter, Rotti. Ah, gib noch einen. Nicht, hä? Ah, jetzt tue ich 2 mal 3, gibt 6 und dann tut's verdoppeln, habe ich grad 12. Weil es so gleiche Karten sind. 14. Ja, es geht noch, hä? 24. Ah. Eben, der tut die ganze Reihe dort, wo man ihn hersetzt, tut's verdoppeln. 20. Dann tun wir noch das 5 her, hä? Ah nein, 34 gibt's, weil es ja verdoppelt ist. Jetzt hat der Pass der Gegner, oder? Jetzt, wenn ich noch so eine Finte hätte, oder? So eine Finte, dann könnte ich jetzt noch eine Karte zurücknehmen und die Finte her tun. Dann habe ich die wieder in meinem Spiel. Aber die Finte ist eben schon noch cool, oder? Jetzt könnte ich zum Beispiel der Regis Finte her tun und der Regis wieder zurücknehmen und dann erst passen, für das ich gewonnen habe. Aber dann habe ich den Regis wieder in Dings. Ja, aber weiter, jetzt passen wir an. Erste Runde gewonnen, die zweite gewinne ich auch. Ich habe noch drei Zehner. Aha. Und du hast noch drei Karten und ich habe noch fünf Karten. Cool. Und mit denen da, die, die so ein Herz haben, ein weisses, oder? Dann kann ich eine Karte, die ich rechts unten, also im vorderen Spiel schon gebraucht habe, wiederbeleben. Das heisst, ich mache das jetzt grad mal, oder? Ja, tue ich die her. Und dann kann ich eine Karte von denen, die ich vorhin gesetzt habe, kann ich noch einmal setzen. Also der. Und er sind das auch noch Heldenkarten, oder? Man sieht zum goldigen Rand oben, die kann man zum Beispiel nicht eingefrieren und so. Die sind wetterresistent und so. Ja, das gewinne ich. Du hast keine Chance, mein lieber Freund. Aha, du nur die Nebel setzen. Und dann habe ich hier noch, bei meinem Anführer, kann ich jetzt zum Beispiel schauen, habe ich jetzt etwas falsch gemacht? Ja, tu nur Nebel setzen. Mir doch gleich. Er hat keine Karten mehr, schau. Ja, die setzen wir jetzt noch. Aber das. Ah, das hätte ich jetzt eben gleich noch wollen zeigen. Meine Dings, Anführerkarte. Dann kann ich die letzten drei Karten zum Beispiel schauen, was er hat. Und dann kann ich so genau probieren. Ich sehe auch seine letzten drei Karten und dann kann ich strategisch noch, ist manchmal noch wichtig. Ist sehr, sehr strategisch Spiel. Jetzt hier, das ist jetzt einfach gewesen. Aber ich habe auch mittlerweile ein gutes Kartenset, das muss man sagen. Ich habe viel Gwint gespielt. Gut. 20 Kronen habe ich bekommen. Und leinen wir. Aber gegen den, den ich zuerst mal gegen ihn gespielt habe, hat mir natürlich eine Spezialgewinnkarte gegeben. Eben, man muss gegen jeden spielen ein bisschen und dann kommt die Special-Karten und so. Okay. Wie kann ich helfen? Können wir mal schauen. Eben, ich hab's mit dem Werkzeug, das nimmt mich jetzt Wunder, was der mir bastelt hat. Das nimmt mich jetzt Wunder. Ich war vor einiger Zeit auf Undvik und habe das hier gefunden. Mensch, mich tritt ein Pferd. Das sieht echt aus. Weil es das auch ist. Sieh nur die Zeichen. Echt? Woher hast du es? Ja. Das war nicht einfach. Also, ich hoffe auf einen guten Preis für meine Rüstung. Harmon Elb Grönekahn, Generalleutnant der 2. Reiterarmee. Hä? Willkommen in unserer bescheidenen Schmiede. Da Was für kennen eine wir doch. große Ehre. Mir ist zu Ohren gekommen, dass der General ein Kenner und Klar, Sammler da kennen von wir doch. Rüstungen ist. Das stimmt. Und du wirst als Meister deines Handwerks bezeichnet. Zu gütig, Herr. Zu. Ich brauche eine Rüstung. Schwer. Sie muss Geschossen standhalten können. Geschossen? Bolzen etwa? Ah, nicht einfach. Mit einer speziellen Legierung, Härtung. Mit dem neuen Werkzeug geht das. Fach das Feuer an. Ich bereite den Rest vor. Ganz schön dreist, deine Helferin. Du erlaubst dir viel. Tja, es ist, wie es ist, General. Gute Hilfe ist schwer zu finden. Wir gehen nach draußen, um das Geschäftliche zu besprechen. Es ist immer dasselbe. Mir reicht's. Schätzi, mach du mir doch eine Rüstung. Dir reicht's? Sie behandeln mich wie Dreck, eine niedere Arbeitskraft. In Wahrheit muss ich die Rüstung des Nilfgaarders machen, dem Fergus in den Arsch kriecht. Und deine übrigens auch. Super. Und was macht Fergus eigentlich? Hufeisen, Nägel. Er kann nicht viel mehr. Versaut schon die einfachsten Sachen. Aber er wird Meister genannt. Niemand würde mich für eine gute Rüstungsschmiedin halten. Einen Menschen. Obendrein noch eine Frau. Aber einen Zwergenschmied schon. Ah ja. Wenn das so ist, sei standhaft. Lass dich von ihm nicht so behandeln. Das werde ich auch nicht mehr. Er kann die Rüstung für den Nilfgaarder selbst machen. Ich mache auch eine. Dann sehen wir, welche besser ist. Und dann gibst du sie mir. Aber eine Sache schaffe ich nicht alleine. Würdest du mir helfen? Selbstverständlich. Hängt davon ab, wobei. Um die Rüstung fertigzustellen, muss ich sie härten, in einem Bad abschrecken. Eigentlich nehmen wir Öl, aber ich möchte Säure benutzen. Kikimoras und Erzgreifen spucken Säure. Erzgreifen? Meinst du Drachengreifen? Vor einigen Tagen kamen die Männer des Barons vorbei. Sie haben nördlich von Krähenfels einen gesehen. Er hat dort Menschen umgebracht. Aha. Wahrscheinlich gibt es einen Auftrag für den Greif. Dann könnte ich zwei Bestien mit einem Stein erschlagen. Ich sehe, was ich tun kann. Bring mir die Säure, dann beweise ich, dass ich besser bin als Fergus. Und ich fertige die Rüstungen an. So gute Rüstungen wie kein anderer. Ja, das machen wir, das machen wir. Das machen wir. Cool. Cool. Cool, Mädel. Echt. Redest du mit mir, wenn der Abend kommt? Ah, Ja, also. Du siehst aber schlimm aus. Zeig, wie ist das? Da oben. Da oben. Da oben. Ja, da können wir gleich dreschen. Voll an, komm Plätze. Fertig gefuttert da in deinem... Geht's gut, Plätze? Hä? Hallo. Also komm. Tatsch. Heya! Er ist vor Hunger schon ganz Ein blass. Tor, aber... Zuerst kamen die Armeen, dann die Pocken, jetzt der Hunger. Der Sensenmann muss Der großen Komm. Nachbar hat Spaß eine haben. tote Frau gesehen. Sie lag Weiter da, los, wieder Wind, aufgerissen. liebe Plätze. Also gut, gib mir die Gang es weg. Kaust du die oder schluckst du die ganz runter? Wenn es also kein Blitzschlag war, was war es dann? Herr, hier wimmelt es nur so von schrecklichen Wesen. Hey! Wir sind vertrimmt worden wie Novigrader Huren. Ja, Wundert's dich? Sie haben versucht, einen Hexer blöd zu machen. bleib auf der Straße, Plätze. Dann kommt's gut. Der muss ja nicht wieren. Halt. Weg. Oh, Banditen. Ah, aber weißt du was? Muss ich mit Maxi nehmen? Jetzt musst du schauen. Ah, hier. Autsch! Hey, hey, hey. Hey, ich bekomme gerade am Ross, wenn ich die mit dem Maxi nehme. Aha. Aha. Hier. Maxi ist gut gegen Berittene. Da ist noch etwas. Ah, hier. Ey. Da oben ist noch etwas. Hier. Ah, du ist der. Der Peintel. Ah, da. Sieht man fast nicht, da im Gras innen. Plötzlich, die haben gemeint, die könnten uns überfallen da. Die sind ja wahnsinnig, vom Wahnsinn umzingelt gewesen. Und das ist gut, wenn ich an diesem Weg nachher reite. Oder muss ich querfeldein? Oh, und tu mal das Schwert weg. Ah, hier. Ich muss. Ich will selber die Safe machen. Weil, wer weiss, was das für ein kein Begreif ist da. Spuren suchen. Ah. Ah. Nur noch eine Hand übrig. Der Erzgreif hatte ein Festmahl. Erzgreif sogar, hä? Ah. Spuren gehen da weiter rauf, hä? Die Feder eines Erzgreifs. Er muss sie beim Wegfliegen verloren haben. Oh. Hoffentlich ist das Nest in der Nähe. Ja, das sieht da auf dem Hügel oben. Sieht. Hier ist schon mal eine schöne Wiese, hä? Mit diesen Blumen und dem Himmel und dem ganzen Ding. Es ist super rum. Und mit den Vögeln oben. Es geht um einen Screenshot. Du. Ah nein, es ist eben nicht das Team. Ah, da ist es. Und das nützt nichts. Du, der tröschet mich, sage dir. Der tröschet mich. Aua! Ich muss mich da ein bisschen vorbereiten, sonst kommt das nicht gut. Das muss ich gegen einen Greifer so montieren. Sollte ich schauen. Auch schon, he. Jetzt sehe ich gerade in 30 Minuten, aber jetzt breche ich da nicht ab. Das tun wir jetzt ein bisschen überziehen. Das tun wir jetzt ein bisschen überziehen, ist mir gleich. Was machen wir jetzt? Vampire. Ja, ich muss so ins Glossar schauen. Greif. Wo war der Greif gewesen? Was ist echt der? Hybride? Greifen hier, ja. Hybridenöl. Ah, okay. Hybridenöl. Das Braune da. Das. Ja. Montieren. Und dann könnte man noch. Da. Ja. Kann ich tun? Nicht der. Nein. Ich muss ein bisschen aufpassen. Etwas fuden. Ui, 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 ui. Oh. Oh, jetzt bin ich aber vergiftet. Du. Was schreibst du? Ja, gut. Können wieder montieren. Es kommt gut, es kommt gut. Ich muss einfach dann, wenn er landet, muss ich aufpassen daheim. Aha, gut, gut. Kann ich mir Bomben anschießen? Komm. Ja, nicht absäckeln. Hey, nicht Schwert vor, hey, Geralt. Autsch. Eine Bombe anschießen. Oh, ja, keine mehr. Moment. Nicht. Was? Um. Ey, ey, ey. Oh wow, ich sag dir, jetzt ein Hurenstrichli habe ich noch. Nicht viel gefällt, hä? Oh Mann. Erzgreif, du, vom Sträubsten. Gift. Greifen. Ah, das ist es. Säuredrüse. Greifen Trophäe. Neue Trophäe habe ich noch. Cool. Coolio. Also. Hat er doch da noch etwas in seinem Nest drin? Hat da sicher noch etwas versteckt, das sehe ich. Nee. Also, aber jetzt, ja. Da von unserem Greifenhorst verabschiede ich mich von diesem Part. Ich fahre natürlich mit der Session noch gerade ein bisschen weiter. Aber die müsst halt noch ein bisschen gedulden bis zum nächsten Part. Und dann, ja, können wir schauen, was der Zwerg oder eben die Johanna heisst, hat sie, glaub ich, geheissen, uns für eine Rüstung macht. In der Säure. Hä? Okay, bis dann. Tschüss. Schön, seid ihr dabei.